Das letzte Lied ist ein Spiel. Das spiele ich immer ganz zum Schluss. Und zwar spiele ich das ganz für mich allein. Das Lied ist gedanklich entstanden am 25.03. letztes Jahr. Da ist mein Cousin beerdigt worden. Nach der Beerdigung sind wir noch ganz kurz zu seinen Eltern gegangen. Auf so ein internes Beerdigungsfest im Kreise der Familie. Und das war wirklich ein kleines Fest. Kaffee hat es gegeben und Kuchen. Gut, dass sie sich nicht Witze erzählt haben. Gelacht haben sie eh zum Teil. Ich bin so ein bisschen teilnahmslos in der Ecke gesessen und habe da so zugeschaut. Da ist mir das so ein bisschen aufgefallen. Vielleicht ist ganz kurz zu erwähnen, wie mein Cousin ums Leben gekommen ist. Er hat sich mit Benzin übergossen und angezündet und keiner war daran schuld, am wenigsten seine Eltern, für die singen eigentlich das Lied. Das Lied heißt für Marianne und Ludwig. Und obwohl ich ziemlich unbeteiligt an der ganzen Sache war, wenn es überhaupt einen Unbeteiligten gibt, muss ich sagen, dass mir das immer noch sehr belastet. Zumal das Lied für mich auch so nur einen traurigen Hintergrund hat. Mir ist in der Zeit auch nicht besonders gut gegangen und ich habe gemerkt, dass ich auch überhaupt keinen habe. Überhaupt nicht kapiert, um was da eigentlich gegangen ist. Keiner von euch hat sich Gedanken drüber gemacht. Ihr habt es schon lange wieder vergessen oder ihr habt es noch gar nicht gemerkt, dass einer fehlt bei uns am Tisch, aber ihr lacht. Ihr habt es noch reden sehen, aber eure Augen waren blind. Ihr habt es noch schreien hören, aber eure Ohren waren taub. Nicht viel ist überblieben von dir, wenn ich daran denke, was du mal warst. Ein paar Gedanken und ein Beutel auf meinem Tisch. Ich darf mich schämen, wenn ich so war wie ihr. Ich darf mich schämen, wenn ich überhaupt kein Gefühl mehr hätte in mir. Komm, geht's weg, du lass mich durch, lass mich aussehen bei der Tür. Ich hab Angst, dass ich nicht weich erfriere. Die Erinnerung an die hält mich fast jede Nacht wach. Ich wünsche mir nicht, dass ich das irgendwann vergiss. Völlig umsonst ist das alles gewesen und manchmal habe ich so das Gefühl, dass du ganz gern zurückmachst, weil du jetzt siehst, dass es sinnlos ist. Ich spüre den starken Wunsch in mir, dass ich die Kraft irgendwann hab, dass ich das auch tue und ich schäme mich für meine Angst. Ich frage mich sowieso schon lang, was ich da eigentlich noch tue. So viel vorgehabt und noch überhaupt nichts gemacht. Ich darf mich schämen, wenn ich so war wie ihr. Ich darf mich schämen, wenn ich überhaupt kein Gefühl mehr hätte in mir. Komm, geht's weg, da lass mich durch, lass mich aussehen bei der Tür. Ich hab's Gefühl, dass ich nie weich erfriere. Ich sitze und ich frage mich, was ich tue da an dem Tisch. Ich schaue mich so, dass ich sagen muss, dass ich zu euch gehöre. Was interessiert mich denn schon euer 25.000 Mark im Bauküch oder euer frisch polierter Scheißkang vor der Tür? Ihr traut euch weg, wenn's Unrecht seht, lacht's andere Leute ins Gesicht. Und wenn's was braucht, dann lauft euch die Spucke aus dem Mai. Ihr seid so stolz auf euer Leben, ihr glaubt, ihr habt es zu was gebracht. Eure Kinder lasst verrecken wie bei euch. Ich darf mich schämen, wenn ich so war wie ihr. Ich darf mich schämen, wenn ich überhaupt kein Gefühl mehr hätte in mir. Komm, geht's weg, da lasst mich durch, lasst mich halt aussehen bei der Tür. Ich hab Angst, dass ich nie weich erfriere. Ich hab Angst, dass ich nie weich erfriere. Dankeschön, pfiat euch.